Maske runter und wir stürmen das Revier Ich hab ein paar Kugeln für euch Pisser reserviert Nur ein falsches Wort und die Scheiße eskaliert Äh, gehen wir rüber zu Rap La Rue Ah, FatmanScoop ist gestorben FatmanScoop, ne wahre Legende Ja, Legende, FatmanScoop, rest in peace, Alter Ist einfach gestorben Mitten im Auftritt ist er umgekippt Sehr, sehr schade Hat natürlich, äh, was musikalisch, äh, angeht Hat er natürlich, äh, unsere Jugend mit, äh, begleitet Das war schon heftig, das war schon heftig So, Rap La Rue Wir haben ja auf die letzten Folgen von Rap La Rue Ähm, nicht mehr reagiert auf die letzten zwei, drei Dinger Weil wir ja diesen kleinen Beef hatten, sag ich mal Aber wie gesagt, jetzt auch hier nochmal für euch Zwischen mir und Sammy ist alles cool Zwischen mir und you ist alles cool Bitte kein Fitna machen oder haten oder sonst irgendwas Die haben uns vertragen, haben uns ausgesprochen Ich hab mich auch entschuldigt für meine Worte Und, ähm, alles ist cool Die Folge kommt übrigens auch morgen Auch auf dem Highlight mit einfach dabei Und, ähm, jetzt ziehen wir uns die neue Folge Rap La Rue rein Die ist vor drei Stunden rauszukommen Hier in dieser Folge ist schon Enno mit dabei Ja So Bisschen laut, mal bisschen leiser So Ja, ja Bruder, ich mach jetzt auch Okay, genug für Freestyle So Niceer Beat Effekt Äh Ist wieder Gherr mit Rap La Rue Ja, ist das Gherr Jetzt können wir wieder hier Klicks abgreifen Jetzt sind wir wieder im Spiel Ist nicht Bobatz dieses neue Bobatz Ja, Bobatz ist nicht das neue Das ist schon älter, aber Das ist in deinem Namen drin Trend geworden Wer ist das? Du bitte Ist in deinem Namen drin Oh, er heißt Bobatz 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 Aber wir spielen das Ganze Ah, da haben wir doch Da haben wir doch jemanden, den wir kennen Ja, den Den wir noch bald besser kennenlernen werden Salaam, Rap La Rue 2 Ich habe 1, 1, 0 Mein Name direkt aus Köln-Port 1, 20 Jahre Und ich bin hier, um richtig Gas zu geben Nein, er hat ein Kennzeichen dabei Falls er auf dem Parkplatz ein Auto klauen will Ne, falls er hier, ne, schön Auto klauen will Sofort Kennzeichen wechseln Naja, ist ja natürlich Ist ja die Straßenklasse Naja, muss man bewaffnet sein Bewaffnet und ready So Ich spule mir aber vor So, ich spule eigentlich alles ein bisschen vor Bis zu dem Rap-Shit Aber wir gucken mal hier ein bisschen Wie Enno, was er so redet Und dies und das Geil Ich hoffe, ihr seid alle gut angekommen Ich dachte, er sagt, ich hoffe, ihr seid alle gut drauf Das wäre gut gewesen Das wäre cool gewesen Ihr seid 27 Schüler heute in der Klasse Das ist die Straßenrap-Klasse Samy und ich werden heute Noten verteilen Diese Noten sind aber nur Tendenzen Das heißt, ihr könnt im Laufe des Tages eure Noten verbessern Er wird gleich auch alle Regeln erklären Ich hoffe, wir werden Spaß haben Und ich wünsche euch allen das Beste Zehn Leute werden weiterkommen Deswegen, gebt Gas Performt gut Ich freue mich auf euch Ja, das ist die kleine Version von Samy Ich dachte, das wäre Samy erstmal, Digga Oh, mein Bruder Tja Ah Ich habe euch ja gesagt Das sind ein paar Jungs, die ich kenne Mein Bruder Teflon ist da am Start Mein Bruder Teffi Teff Ein ganz, ganz krasser Rapper Mein Bruder Teflon aus Berlin Ich habe mit ihm übrigens einen ganz kranken Song mal gemacht Haben sogar das Video gedreht Kam leider nie raus Werde ich aber demnächst einfach mal raushauen Jetzt, wo Teflon natürlich mehr Hype kriegt Durch Rapper Rue Lohnt sich das auch wieder Den Song rauszubrennen Nein, Spaß Also Teflon ist mein kleiner Bruder Aber der Song, den wir gemacht haben Der ist so Straße Der ist zu Straße für die Der ist zu Straße für diese Klasse Glaubt es mir Aber den haue ich bestimmt irgendwann mal raus einfach Mal gucken Wir gucken weiter Dass ich davon halte Dass ich in der Klasse Straßenrap bin Ist mein Wohnzimmer Ich fühle mich dort zu Hause Willkommen von der Straße Rapper Rue würde ich sagen Wichtig ist Es gibt nichts besseres als einen angenehmen Schüler Der ein Für euch der Sion möchte Steht nach vorne Aber er vertritt trotzdem 27 Leute Darum ihr könnt jetzt entscheiden Enno du kannst gucken Die Namen Und danach machen wir Ding Wählen wir Ob ich Klassensprecher werden will, ich würde von mir selber behaupten, ich bin ein sehr hilfsbereiter Mensch. ...joint oder seinen Haar scheinfach auf den Boden werfen. Ha! Ego ist am Start! Ego, wie ihr wissen, hat Ego irgendwie immer wieder hier und dort einige Lines gespittet, die den einen oder anderen natürlich zu Hause zum Heulen gebracht haben. Wie zum Beispiel böse Schwanz. Also Ego ist für mich ein sehr krasser Rapper, ganz klare Ego-Probleme hier. Ich bin gespannt, wie Ego performen wird, weil ich sage euch ehrlich, Ego ist wirklich ein Straßenrapper. Ich denke, ich bin der perfekte Mann dafür. Und ich hoffe, ihr wählt mich und wenn ihr mich wählt, dann werdet ihr auch nicht enttäuscht sein. So, Klassensprecher, alles unten dran. ... ... ... ... Klassensprecher, Sachen finde ich jetzt nicht so. ... sagen, Bruder, dann kommt es zu einem Battle, dann sehen wir ja, wer besser ist. Fair ist fair. Wer abliefert, kommt weiter. Wer nicht abliefert, kann nächstes Jahr wieder versuchen. Und im Endeffekt mit... Wenn Rap-LaRue nächstes Jahr eine Staffel macht, oder wenn die eine Staffel machen, dann müssen die auf jeden Fall so Knast mieten. Ich bin auf jeden Fall dann mit Jury in Knast. Ne? So Gangster-Shit im Knast. Gangster-Rap im Knast. Knasthof-Rap. Ja? Dann werde ich am Start sein, Decker. Sammy, du weißt, miete schon mal Knast für nächste Staffel. Das ist nämlich eine ganz wilde Sache. Ne? Schön im Knast. Ist noch mal ein bisschen anders wie so in der Schule und so. Weil dann ist wirklich Straßenrap. Die sind alle in so einer Zelle. Eigentlich muss ich das für mein eigenes Format benutzen, Decker. Alle sind in so einer Zelle. Da kommt so ein Beamter rein. So schreibt ein Part. Rap, warum du hier raus willst. Und erst wenn der Part krass ist, darfst du aus der Zelle raus. Und so eine Filme. Boah, das ist doch eine geile Sache. Scheiße. In einem Battle mit komplexer Zeit in der Pause switcht ihr eure Noten von ganz alleine. Kann euch niemand was ändern. Und Randall. Bruder, du kannst einen 5 haben. Ihr habt jetzt... Ich habe einige Kandidaten gesehen, die ich schon von Social Media kenne. Ich habe einige Hintermänner... Immer zurückschauen, weil... Ah, okay, das fängt an. Ich wünsche euch jedem hier viel Glück, weil das werdet ihr alle brauchen. Ey, wow. Jaddy. 4, 3, 5. Jaddy. 4, 3, 5. Okay, bin gespannt. Hey. Der Tod macht einen Nüchtern, weil das Leben einen betäubt. Immer zurückschauen, weil nicht jeder ist ein Freund. Seine Seele ist gequält, deshalb trägt er an dem Joint. Die Geister sind am Kommen, denn der Nebel ist verstreut. Dieser Straßen-Shit nicht eine Sache. Sippe ich keinen, der mit einer Waffe zwei Mütter zum Beinem brachte. Ich werde mir jeden schnappen, in der Sache. Ihr tut zu 8 am Joint ziehen und wie Mädchen lachen. Fick deinen Rapper, Mathe. Ich bin Asso von weiter. Mein Feind macht die Fliege wie ein Anzug-Designer. Ich bin immun gegen Hass und Meider. Deine Schwester ist ein Hure, weil die Schwanzlutsch vorbei da. Straße durch und durch. Ich habe Beton gefressen. Mein Feind, der Hundesohn, hat auch Beton gefressen. Bevor ich im Loch verrecke, sorge ich dafür, dass für euch nicht mehr die Sonne lächelt. Willkommen im Westen. Ey, die Kachbar kannst du Leinskarte nicht Nein sagen. Deshalb tanzt sie auf Schnee wie am Weihnachten. Konnte drei Tage nicht einschlafen. Und jetzt tut sie in mein Baden. Wir haben einen Fluss. Besser gibt keinen Grund, denn das wird kein Streifschuss. Das ist mir Schein holt. Versorg ich Kunden in meinen Hof, aber nicht mit deinem Phone. Diese Mucke ist zeitlos. Für die Family reinholen, weil Patte es sein muss. Ich glaube, das bleibt so. Keine sagt hier einen Ton, deshalb gibt es Freispruch. Deshalb gibt es Freispruch. Geil. Stark, stark. Geiler Boy. Beat war krass. Welche Note gibst du? Welche Note gibst du, Leo? Red mal hier. Bruder... Bist du gar nicht am Reden heute hier. Guck mal näher zu mir. Ich habe zugehört, das war auf jeden Fall eine glatte Zwei. Fandst du Zwei? Zwei. 100% Zwei. Sowas von. Also ich sage, ich sage auf jeden Fall, ich sage eine Zwei-. Ihr sagt eine Zwei-. So. Ich fand das schon cool, Alter. Die Attitüde fand ich cool. Okay, ja, JD. Also mein Bruderherz, ich muss... Nach der Popklasse hört sich das an wie eine Eins. Ich habe die Popklasse leider nicht durchgenommen. Also nicht falsch verstehen, weil da überwiegend Frauen drin sind. Ich meine einfach so jetzt hier thematisiert. Ich meine einfach so aus. Sorry. Egal. Hey. Wie gesagt. Was geht, Pigs? Genau. Das haben wir halt noch nicht... Ne? Analysiert. Das machen wir vielleicht im Nachhinein bei der nächsten... Ah, Mark Champagne is for the brain. Man in a mirror. Analysiert, genau. So. Das werden wir aber nachholen, ja? Das werden wir nachholen. Wenn die dann wieder dran sind, geben wir uns das. Da waren aber ein paar Kandidaten dabei, wo ich sage, ey, krass. Zwei, drei kannte ich ja schon. Ruah kenne ich ja. Mel kenne ich ja. Ich kenne die beiden ganz gut. Sind sehr, sehr krasse Rapperinnen. Was Musik angeht, sehr gut dabei gewesen. Gut talentiert und so. Deswegen bin ich mal gespannt, was da kommt. Ich habe jetzt darauf nicht gereagiert, auf die letzten Sachen. Aber das holen wir dann später nach. Ihr wisst ja, wir hatten ja Rappler-Rue-Beef. Aber jetzt sind wir wieder da. Ich will dir sagen, du bringst viele Qualitäten mit. Ja? Du machst auch schon lange Musik. Ja? Ja, Bruder. Die einen performen gut und die anderen performen so wie du. Und deswegen leider eine zwei Minus. Ha, ich habe auch zwei Minus noch. Ich wollte gerade sagen, der sagt, die einen performen gut und die einen performen wie du. Janine, war der jetzt scheiße? Und ich würde sagen, eben sein Hack heute. Wir sind alle für dasselbe Brot da. Ich wünsche jedem das Beste. Viel Erfolg. Das ist doch mal ein korrekter Sportsfreund hier. Maschkal. Das ist die Maschkal-Squad. Wah, wah. was ich dich locker fing ich meine hand rücken für mich auslebig auf schluss mit acht decken war speckenrand voll schön mit bildet sich acht deck ich acht männer auf soll immer bereit zu kraft müssen minimum zwei jahre haft in der goya pari liegen drei meiner tatsch verpassen viermal die zielinie gott trägt und hand aus und schenkt uns so viel liebe doch unser leben hängt am lauf von glücksspielen trotz ich roulette ich dreh die trommel durch die kugel wieder spiegelluft ich depäx und jungs die schnell mit lungen die brennen durchlund den exzellen jungen umstellen keine meinung schlag dich haben quero是 Assi reißen habe ich mir sandy um sci l nummern kannst du nicht unseren landkreis ich bitte die kle SBSie drauf wieder treffen fünf meiner nicht in sechs von sechs kugeln sich immer noch es geht ein zweifel desse was dir dies alle Rangstatt六 nombre Nazis 5 meiner nicht in sechs von sechs kugeln dreh sich im blog Ja Ich Ich muss sagen, irgendwie Marc Ja, ich und Marc Sagen dasselbe, also Marc hat genau das selbe Kopf, also der hat einen geilen Flow Aber der Song kickt irgendwie nicht, genau Der Flow ist cool gewesen, der war so anders Ich weiß nicht, der war so Irgendwie Der hatte einen ganz eigenen Style irgendwie Muss man den lassen Muss man den lassen, ich geb dir ne gute 3 Ich geb dir ne gute 3 Du siehst gut aus Du Bist stabil angezogen Diese Aura ist Ja man, stabiles weißes Shirt Ist krank Und dein Song war auch geil War jetzt nicht so Der krasseste Song Aber da sind auf jeden Fall ein, zwei Sachen auch hängen geblieben Du hast versucht auch Also das ist auf gar keinen Fall für mich in einem 2er Bereich Aber das ist auch auf gar keinen Fall Irgendwie in einem 4er Bereich Deswegen Ja dann ist das ja eine 3 Also Bruder, ich hab dir auch Performance Plus gegeben 3 Minus oder 3 Plus Gut geschrieben Ich fand die Melos Die Melo, die hat irgendwie nicht so Die hat nicht so gehittet Wie sie eigentlich hitten sollte Weißt du Bruder Für mich Ich hätte dir ne 2 Minus gegeben Da Enno das aber nicht so sieht Einigen wir uns auf 3 Plus Ja ist fair Dankeschön Ich bin Maschgerl Bruder Ja Maschgerl Viel Erfolg beim nächsten Mal auf jeden Fall Aber man weiß ja nie Salamonni Ich bin Mati Kennt mich bestimmt von Champions League Der eine oder andere Das hüpfer, maß hüpfer Ich bin auch dabei Der war bei Champions League Ist das doch von Summer Jam oder nicht Irgendwie werden die Künstler Irgendwie in so Rap-Formate weitergeben Wie so Nutten Wie so hier Geh mal da ackern Geh mal da ackern Die eine alte Arbeit Heute bei Acapulco Nächste Woche siehst du die bei Oceans Dann eine Woche später Siehst du die Tackern überall Also Natürlich Kein böses Blut Möge der Junge Guten Erfolg hier Kriegen War jetzt nicht böse gemeint Aber Ich hab ihn bei Champions League Gar nicht gesehen Also hab ich nicht drauf geachtet Ja und die ganz schlechten Landen dann Auf der Gladbecker Straße Ja Was soll ich euch sagen Aber selbst da Gibt es Kundschaft Oh Mati Oh fängt schon gut an Escort Rapper Mati Mati Boah Bitte ja Was hat er für eine geile Stimme Digga Wenn ihr den Ohne zu sehen hört Denkt ihr Da kommt so ein Conan Der Barbar auf euch Digga Stark Stark Stimme Da zahle ich 3k Und schick ein Shooter Wir haben alle Heimweh Glaubt es kein Zufall Ich pliege auf der Highway Im anti-Snooga Drück ohne Gleitgeld Ein Vibe und Frumass Hängen die Sex in der Trap Mein Bruder sagt Wir sind seit gestern schon hier Las weg Ich hör nur Blöp von deinem Text Rischen nur Blöks Kein Gas Du lach kein Sex Baba sagt Kess Weil Augen sind rot Von Tropical Wrecks Man frag mich Warum trägst du eine echte Ich sag Das ist ein Spielzeug Mach dir keinen Stress Habe gerade kam's Black Tracking Act Tack Flecken auf Discret Nicht so bestellt E-keppelt fest Guckst in den Lauf, Bro, von meiner Tech Auf einmal lautlos, auf einmal nett Die Welt ist grau, Bro, wenigstens echt Geil Schweiß, halb, Schweiß, ganze Seitdem ich wachsen kann auf Wachse Ein halber Kreis wird gebastelt Alles dreht sich um Badzen Ja Schweiß, halb, Schweiß, ganze Seitdem ich wachsen kann auf Wachse Hat der kurz UFO angerufen? Warte, wo kam der UFO jetzt her? Der kam einfach UFO in den Song rein, Digga Ey, was war das geil? Lidl, Lidl UFO, Digga Ey, was war das für ein Change in der Stimme, Digga Das war ja richtig geil Das GoPro wenigstens echt Schweiß, halb, Schweiß, ganze Seitdem ich wachsen kann auf Wachse Little stuff Ein halber Kreis wird gebastelt Alles dreht sich um Badzen Hey, du machst es wieder Schweiß, halb, Schweiß, ganze Hey, ich mach ihn wieder Halb Alles dreht sich Alles dreht sich Aber geil Also ich sag euch ehrlich, ich geb das ne 3 Geile Rap-Stimme Es hat mich jetzt nicht komplett weggehauen Aber Da ist, glaub ich Ich glaub, der Junge ist sehr talentiert Ich glaub, da kommt noch was von dem Aber das Ding Gib ich ne 3 Was sagst du? Drei? Oder du warst lyrig stark Du hast ne geile Stimme Performance hat auch gepasst Abwechslungsreich Auch die Bridge Dann auch die Hook Dein Flow Das ist für mich Auf jeden Fall Ein guter Song gewesen Ich würd mit Ey Leute, ich hab noch 4 Minuten Geburtstag Sub mal rein 2 Minus gehen Was haben die gesagt? 2 Minus? Oh, okay, cool Salaam, ich bin Chau, Jungs 1-1-0 Guckt die Pullen, wenn ihr mich seht Danke schön Ich komm aus Ports Aus Köln Kennt ihr wahrscheinlich Eure Lieblings-Ref Haben vielleicht irgendwo bei uns gedreht Ist okay so Und ähm Was soll ich euch sagen? Ich bin hier, um Gas zu geben Freunde können wir auch Wir können immer jederzeit was essen gehen Könnten wir schreiben, wenn ihr in Köln seid Aber hier muss man Gas geben Mama ruft mich an Wallah, ich muss Tüten tragen Sie sagt, Baba geht nicht ran Und das ist über 7 Tage Sein Akku nie beladen Nur so fehlt es sich liberal Eine Woche ist zu viel verlangt Mit Traubenzuckerliebende Kreischende, bisschen machende Ach, was weiß ich noch Aber auf Familie Bissende, wenn nicht die kleinen Augenlieder tanzen mit Ich denke Alten wie behindert War bei all Diäden drin Mama brauchte Milch und Zucker Memo lässt sein Ego weg Sobald sie wackelt Hinten schenkel Positiver Test Aber die Vaterrolle steht ihm nicht Er macht mit Drogen Sein Geld, doch ohne Cousins Empfohlenes Denken Aber das mit dem Baby War nicht so geplant So doof ist er nicht Sonst wär er nicht da Wo er immer war Er hat nen Traum Hat man gesagt Er war jung Er war wild Er war alles Heute hat er nicht mal N Cent in der Tasche Yeah Sie war schön Sie war lieb Sie war aber Heute vermeidet sie den Kontakt Zu ihrem Baba Ihr bleibt stehen bei Grün Ich latsche bei Rot Über die Straße Holst du dein Kombi Bei dem Falschen Steht sein Kumpel Vor deinem Eingang Ich latsche bei Rot Über die Straße Ja geil Geil Komm zur Vernunft Du kleiner Zweiträder Zwei Teile steht die Gut sag ich nur Damit sie besser ficken Jeder muss jetzt Hack abgeben Sonst muss ich an meinen Hack kramt Konsum zerfrisst dein Alltag Und Huren vergiften Kann der Arm Jetzt bisschen ficken Und dann Käfigkampf In Ostendorf Deren Mamis brauchen Hilfe Gott Meine Mama braucht mir Hilfe Fuck Ich glaub sie betet jeden Tag Dass mein Bruder ein Happis wär Anstatt Leichentuch Um sein ganz Körper Ich erlaub dein Lieblings Act In Demo zu drehen Aber schon demotivierend Wenn ich auf Economy blick Bitte hört doch zu kopieren Sonst pack ich dein Kopf Zwischen meine Knie Und das wär nicht so clean Ja Also der hat ne geile Rapstimme Der fährt diesen Rap Rap Oldschool Film So ein bisschen so Hat mich irgendwie an Snugger erinnert Zwischendurch Hat mich jetzt aber auch nicht So ganz komplett weggehauen Aber ich geb das Ding auch ne 3 plus Was sagst du? Ein doppeltes Plus bei Eigen gegeben Ja Und Ich hab zwischendurch nicht gepeilt Worüber der rappt so Also er ist nicht böse gemeint Kann sein dass mein Gehirn Gerade so ein bisschen auf müde Modus ist Bei dir fällt einfach auf Cousin Wir sind in der Straßenrap Klasse Und deine Zeilen sind authentisch Auf Straßenrap angelehnt Weißt du man hört Was du sagst Bruder Ist nicht dieses Standard Der Standardsatz Sondern das sind Sätze aus dem Leben Und das macht deine Lyrik Im Aspekt auf das Einfach krass Ja Natürlich man muss gucken Dass man Das irgendwie einbindet noch Dass man die Reime noch Schlussendlich verbessert Oh Eine Minute vor Geburtstagsende Werde ich hier gesuppt Mit 10 Bomben 10 Subs an die Community Vielen vielen Dank Ich küsse dein Herz Freunde Es ist September Ich will 5000 Subs jetzt hier haben Mach mal fertig da Mit deinen realen Sätzen so Du bist auch ein perfektes Beispiel Für mich für Anecken Du bist nicht der Otto Normal Künstler Nicht der 0815 Künstler Du bist ein frischer Bringst frischen Wind In diese Dinge rein Enno was hast du dir da aufgeschaut Bruder ich finde den auch sehr eigen Also Man hört Sachen Die man Vorher noch nie gehört hat Weißt was ich meine Es geht nicht um Packs verpacken Es geht nicht um Irgendein Audi Modell Es geht nicht um Weißt was ich meine Der Detail rein Weißt du Weißt du Das nicht falsch verstehen Du hast diese Manchmal Du hast Du sagst einen Satz Mit dieses Danke Kira Mama hofft Der ist ein Knast Anstatt den Leichentüchern Weißt du Das sind so Das dieses Bruder der bleibt einfach im Kopf Das ist so wie wenn Kurt Ibo ein Zitat macht Es bleibt im Kopf Weißt du was ich mein Bruder Kurt hat jetzt so Rap la rue geschafft Das ist ein Ding so Und darum Bruder Ich sag dir ehrlich Für mich bist du auch Ein Zweierkandidat Ja Ich würde ihm auch Eine glatte Zwei geben Ich finde das sehr besonders Okay geil Sehr nice Was geht ab du denkst Mein Name ist José 35 Aus der E-Zelt von Berlin So bin gespannt So Leute ich hab jetzt seit Einen Minuten Kein Geburtstag mehr Aber von mir aus kann das Ganze Die ganze Woche so Weiter gehen Für mich ist jeden Tag Geburtstag Subt jeden Tag rein Alles für den Birthday Birthday Sex Mein Bruder betet 5 Ich grüß sie mit Salam Und plan im nächsten Atemzug Die Tat ich weiß es ist Haram Heute hier und morgen da Aber ohne Perspektive Graue Blöcke bis im Himmel Hier gibt's alles aus der Liebe Ich bin wieder auf dem Holzweg unterwegs Mama sagt sie wird mich lieber Mit Erfolg sehen und da Tränen Denk uns nach und kannst verstehen Doch will ein Pussyboy An dass er sich mehr aufbaut Dann wird's messy wie der Bro Mit Nummer 10 Von Räuber und Gendarmen aufm Hinterhof So wenn ich heut den Lagen stimme Dann soll sich das zumindest lohnen Überraschung Bro Krimineller 9 to 5 Zahlt auch nur noch den Mindestlohn Ich schwör das war nicht immer so Mein Kuse raucht haschig Keiner spricht Probleme an Ich glaub weil es zu tough ist Doch geht es um die Ehre Dann bleibt keiner von ihnen sachlich Ich hab fast nichts mehr im Becher Und fuck shoddy ob sie wach ist Bruder ja ich schläft und erraubt hier Luft wird immer dünner Ich muss raus hier Bist enttäuscht Da vertraust du hier zu viel Tränk mein Herz in dem Gift Bis es taub wird Bruder ja ich schläft und erraubt hier Luft wird immer dünner Ich muss raus hier Bist enttäuscht Gut Sehr gechillt Ich geb dir ne 3 plus Ich geb dir ne 3 plus So weil es ein gechillter Typ ist Mark sagt 4 plus Ist halt ein bisschen einfach so Aber ist nicht schlecht Ich find es ist cool Ist ja Straßenrap Soll ja so Straßenrap sein So ein bisschen deep Straßenrap So Das ist die Deepness Luft wird immer dünner Ich muss raus hier Herz in dem Gift Hier ist cool Du hast einen eigenen Style Ich fand Ich kenn dich ja Du bist ein Lyriker Hier diesmal war es okay Aber das war dem Vibe gerecht Angepasst Ja Ich hätte mir ne 3 plus Aufgeschrieben Mh Enno allerdings Sieht die ganze Sache ein bisschen anders Ich fand deine Performance nice Bruder Beatauswahl auch richtig geil Geiler Vibe Aber ich fand die Hook War ein bisschen zu wenig Weißt was ich meine Wenn die Hook noch ein bisschen mehr Irgendwie spektakulärer wäre Dann wäre das definitiv ein 3 plus Aber da war die Hook Für mich einfach ein bisschen zu wenig Und er ist auf 3 minus gekommen Darum nehmen wir den Von uns beiden Und es ist eine glatte 3 Dankeschön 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 Ja So fair Jetzt kommt Ego Jetzt bin ich mal echt gespannt Weil Ego ist immer für eine Überraschung gut Ich bin 25 Jahre alt Ich bin hier um Mutter zu ficken Das heißt für jeden da draußen Und für jeden der hier ist Pass auf wenn du mich bettelst Was ist das? Was ist das? Oh! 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 Boah Ey Haltet mich für behindert Aber ich geb das Ding ne 1 1 Glatte 1 Sag was ihr wollt Krank Ha Shit Wir haben bei dir Straße Performance war natürlich sehr gechillt Aber das ist halt die klasse Straße Da muss er halt nicht rumspringen Hat sich cool hingesetzt Das Ding aufgesetzt auf den Kopf Und hat runter gerappt Hook ist geistkrank gewesen Beat war krass Gut gerappt Gute Lines Deswegen geb ich ne glatte 1 Es war einfach rund Amir mit 5 Abos Vielen vielen Dank mein Bruder Viele gute Punkte aufgeschrieben Aber auch einige Kritikpunkte Bruder Deine Performance war cool Weil manchmal ist weniger mehr Und zu dem Song hat die Performance am besten gepasst Es hätte nicht gepasst Wenn du irgendwie hier Schattenboxen gemacht hättest Bei Lyrik haben wir dir 2 Plus gegeben Allerdings Es war so gut Dass man sich vielleicht gedacht hätte Ein Stück weniger Wäre mehr gewesen Ja Aber es war trotzdem Du hast gezeigt was du kannst Und es Genau Es ist ein Wettbewerb Man muss zeigen was man kann So Hat auch zum Song gepasst Der einzigste Minuspunkt Da waren wir uns Einig auch In der Hook Die hat gepasst zum Song Ja Der Vibe hat gestimmt Aber sie hat nicht ganz gecatcht Sie hätte ein bisschen catchiger sein können Ja Trotzdem war es all in all Sehr gut Gute Nacht Enno 4 5 8 Ich küss dein Herz Gut Und bis jetzt die Bestnote mit 2 minus Dankeschön Also ich fand das Ding eine 1 Ich fand die Hook sehr geil Weil ich weiß ganz genau Wenn ich später nach Hause gehe Denk ich daran so Nicht verstehen Das kommt schon Das ist so ein Das ist so ein Schleicher Der kommt so später In dein Ohr Wissen Sie was ich meine? Aber wenn der kommt Kommt der richtig Wenn der kommt Dann knallt es richtig Ne Das war der Beste bis jetzt Ja Das bin ich auch Marks Meinung Selah Jungs Ich bin Aseri aus Bielefeld 18 Jahre alt Ich will gar nicht viel reden Aseri Scheiße Ich muss dir jetzt schon eine 1 geben So diese Connection Zwischen Landsleuten Und Bekannten Ich bleib objektiv So gebt euch einfach meinen Track Und macht euch selber eine 1 Ihr seid alles Plugs Dealer Pusher Aber warum hab ich euch da noch nie mit Geld gesehen Ihr kleinen Cent-Ficker Oh shit Kofferraum ist voller Gift Kann sein Dass mich heute noch das Tollamt fickt Denk nicht, dass du Conner bist Bei Stress Sei sicher, dass mein Talk hat Holland ist nicht weit weg Bringe gutes Ace ran NRW Wild West Gib der Hure Bay da Dicke Asch auf jeder Sitz Sie sagt sie ist wählerisch Doch sieht ihren Tango aus Wenn sie einmal Beda snifft Umsatz mit Chem Weil die Kundschaft nicht pennt Ich verteil in der Gegend das Schnuff Ich geb 100% abgepunkert den Trap Diese Scheiße macht Seele kaputt Uns fehlt die Vernunft Mach Monete mit dem Plattenlasch Weil die Straße steht in Hinterlass und ab Verkauf es in der Gegend an die Nachbarschaft Pack es ab, drück es weg Jeder wird hier satt gemacht Niederländisch ist auf Verzeih Wieder renne ich vor Polizei Niemand kennt dich, tu bloß nicht Ein Ophila Nee, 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 wieder Denn die haben Nie wieder Warum erinnert mich das so an Meadow so ein bisschen Treppenhaus, riecht nach Cannabis-Plantage Mein Nachbar hat sich Hosen und ballert sich paar Nasen Hab Hada mit ner Wacke Schnapp mit ner Krampfacke Ob mich die Polizei packt, ist ne Funfrage Halbe Gegend ist da draußen auf Gift Kelly sieht gut aus, weil das Auge raucht mit Wie ne Pausenaufsicht Riech runden an mein Block Heisch, kleb da nen Finger wie der Kunde an seinem Stoff Machst du Faxen, triff dein Kopf, meine Nike-Sole Dicker Batzen war im Block, unsere Einstiegsdroge Ja, der hat schon ein paar geile Lines Dabei muss man sagen Aber ich finde für Straßen-Rap War das so ein bisschen zu Ja, so poppig So irgendwie, keine Ahnung Ich würde das Ganze Ich geb das ne 4 plus 4 minus Komm, ich geb ne 3 minus, komm 4 minus 3 minus ist okay 3 minus ist okay Würde ich sagen Wollen wir nicht so sein Ähm Und nen Schulverweis Komm 3 minus und nen Schulverweis Trainingsraum 3 minus Schulverweis und ne Stunde Trainingsraum Dann ist auch gut Dann will ich auch nichts mehr hören So Ja, Aselbo Bei dir fehlt uns so ein bisschen Scheiß auf Schulverweis Gibt's nen Tadel Komm, gibt's nen Elternbrief Hier, hallo Dein Sohn Verkauft hast du in der Schule Soll aufhören Alleinstellungsmerkmal Deine Melos waren auch so durchschnittlich Aber im Großen und Ganzen War es trotzdem ein Song, der okay war Deswegen, wir geben dir eine 3 minus Ja, sag ich dir Salam, meine Brüder Ich bin Kanka Ich komme aus Stuttgart Ich habe auch lange Reise hinter mir Ich freue mich hier zu sein Und ich hoffe, wir werden alles auseinandernehmen zusammen Stabil Mache es die Kianos ein Volk meinem Instinkt Bin ich dabei, wenn es mir kein Gewinn bringt Weil wir im Winter nicht schlafen Sind Kinder der Straße Frozen Platte und behinderte Hase Kelly Wheeid, qualitative Ware Kolumbianische Nase Willst du Kombi nicht zahlen? Ja, dann kommen wir dich jagen Jeden Tag mehrere Bündel in Hand Dafür jeden Tag mehrere Sünden begangen Sekundentakt, ruf ein Kunden an Alles gut verpackt, jedes Bundesland Dann mit Stift und Blatt und schrieb stundenlang Sag den Kanker, bleib lieber unbekannt Mach den Auge und Wolke, mein Untergang Rappler rüffekt 99 von 100 macht Manchmal läuft's bei mir auch scheiße Doch dann senk ich die Kaufpreise Pusche Ware zu Bestpreisen Weil einer muss das Geschäft leiten Tijara mit Flecksteinen La Familia durch Sex teilen Weil wir für immer echt bleiben Nur Gott kann uns noch recht leiten Wir sehen uns mit dem Ziele Hatten damals nicht viel Auf der Jagd nach dem Dealer Bleibe bis zum Todriller Ich bin viel auf dem Spiel mit mir Willst du kein Beef, weil ich 10 Nen kriege In die Strada verliebt, ob ich eine verdient bin Und bleib ein Bandit Boah, schwer zu sagen Schwer zu sagen Da mag das ziemlich hart 5 Minus ist hart Ich geb dir ne 4 Ich geb dir ne 4 Weil ich glaube, der Junge hat Potential Seine Stimme ist sehr eigen Ich glaube, der Junge kann noch ein bisschen besser abliefern Aber das ganze Projekt fand ich eine gute 4 Würde ich sagen Wir können reden Bruder Ja, Performance war gut Der Song hat mich nicht gecatcht Ich habe jetzt auch nichts mitgenommen Von dem Song, wo ich sage Das ist mir hängen geblieben Das war auch zu basic Zu Standard irgendwie Wird so Kombi nicht zahlen Komm, wir dich jagen Weißt du, was ich meine So auf Ich weiß, da sind keine Lines mehr hängen geblieben Für mich gab es eine Highlight Line Die ist mir hängen geblieben Ich habe überlegt, Bruder Weil Enno hat eine Note gesagt Und ich habe eine Note gesagt Enno wollte dir ne 4 plus geben Ich will dir ne 3 minus geben Aber wir sind uns noch nicht irgendwie einig geworden 4 Mach 4 raus Sag du, Bruder Sag du Wir geben dir ne 3 minus, Bruder Ah, okay Cool Und ja, was soll ich noch sagen Schöne Grüße geht raus An Nimburg, Jungs Seht alle herzlich willkommen Schlaut euch einen auf einen Kaffee Armon Mit dem Wah, wah Dunkel Schatten in den Gassen Am on board Bist du doch mein Feind Ich bin nicht dein Freund Du Bekannte in meinem Nacken Abonnement Bist du mit dem Blei Ich bleibe dem Dunkel Schatten in den Gassen Am on board Bist du doch mein Feind Ich bin nicht dein Freund Du Bekannte in meinem Nacken Abonnement Bist du mit dem Blei Ich bleibe dem Treu Riskiere Liberté für den CLS Ich will Unternehmen Pack E-Teletext Vitamin macht die Weh Ich wuchste Benefekt Hast kein Rederecht Parabete Zwischen Crack und Kanonen Hörst du wie die Schulter knackt Arbeit in der Gegend schwarz Deshalb regnet es in Schufeintrag Vollmasket und ohne Hemmung Grasco senkt zum Bus Eingang Auch ohne Geld deswegen Knack Kuh den Hyundai Truck Kanaks in der Gegend machen Psycho Späßchen Ach hier importiert Zersplatten sind aus Südrumänien Bisschen AZ-Vibes Muss man auch sagen Pack Pack Mach Express Versand läuft Flashbacks Der Crack hat Erfurt Deutsch Die Stimme ist nicht schlecht von dem Ich fand das Ganze Ich würde das sagen Ehrlich Ich gebe das eine 3 plus Würde ich sagen Äh Hat mich ein bisschen an AZ erinnert So Aber der Junge kann schon was Auf jeden Fall Da ist noch Luft nach oben Du reibst manchmal richtig krass Aber manchmal ist es dann irgendwie doch zu wenig Marc schreibt Hook gut Text okay Stimme gut 3 plus Ja Fair finde ich fair Gut gesagt Marc Lyrisch war jetzt auch so Es war alles zu basic Stunde nach sitzen Und ist okay Ich habe jetzt keine Line gehört Wo ich sage Boah Diese Line Was war das jetzt Weißt du was ich meine Ich würde jetzt warten Auf was der Sami sagt Ja ich fand Bruder Du hast einige Reime gehabt Mit Kreven Großkreuz Und so Wo der Endreim Der ist hängen geblieben Aber der Satzaufbau Bis zum Reim hin Der war nicht schlecht Aber man hat das Gefühl Vom Style her Hat man schon zu oft gehört Wie der Satz aufgebaut ist Am Anfang Wo du eingestiegen bist Habe ich mir gedacht Boah geile Mello Aber Was sagst du Leo 3 plus 3 plus Okay Als der Beat dann eingesetzt ist Habe ich mir ein bisschen mehr erhofft Dankeschön Wunderschönen Erfolg Ja 3 plus hat der gekriegt Ja Der sieht echt aus wie Vega Ein bisschen So ein bisschen Vega Der sieht aus wie Vega Ein bisschen Also Vega von Frankfurt Ein Bruder von mir Auch ein starker Rapper Ein bisschen Ähnlichkeit Salam Alek Sack für Dramatik Placke Hajaret Zwei verteilen auf der Strecke So wie Sanjama Taktik Verschäcker Liga-Paket In meine Vampirey-Polo Und auch bei Regenwetter Liefert dir mein Hemmscher Die Schoko Fahr über Grenzen im Polo Bring über Aachener Route Bleib solide Weil ich Kuggen So wie Kanton Aschute Ich hab circa 800-Mitte Lieder herunter Auf Notizblöcke Weil die Texte runtergehen Also wie Cheeköfte Calerie aus Boxen Das ist ne E-Klasse Kombi Und ja dein bester Bruder Geht nach in der Schnee Das ist ein Tom Catche den Schädel aufs Beet Und das sind die Regeln Das blocken Verstecken uns nicht im Schatten Wir suchen Wege nach vorne Durch das Arabes Kommt jeder Ton Ich placka Haze im G-Wagon Mit 9a an meinen Rücken So wie Kavad 11 E-Baton Das 9a-T aus Libanon Das Parazita-Mul-Rap Porra-Hajar in meinem Napalida-Chrome-Hemd Kommt von links außen Zieht die Klischie Aus der Beute mach ich mit Frey 50-50 Fick dein Schikimiki Bin auch cool in einem Kappa-Jogger Schreib Geschichte mit Hand a la Maradona Hasher Mann Fero liefert sogar in nem Caravan Arkadash Haka Hasch Guck in meiner Ecke Regels Nabakash Amsterdam Wewewe Hasher Mann Wewewe Fero liefert sogar in nem Caravan Wewewe Arkadash Wewewe Takah Hasch Wewewe Guck in meiner Ecke Regels Nabakash Wewewe Du, du willst dessen Doch ich zieh die Winchester Bin tausendmaler ungeschlagen City Manchester Mit Kikis im Vectra Will riesen Gehälter Pushe to the limit Vis-a-Biri Ich pressball Aus Metal geformt Meine Jungs aus der Hoch-Aus-Siedlung Brüder hintergehen KDB, Kostwa, Thibaut 765er aus Mogadischu Aachen-West 7.2 bis nach Paris-Lyon Aus dem Pavillon Ein Rage-Rover A la Paris So mach ein Takeover Schneekoker Was ich durch meine Stadt In einem Renova A la Gameover Also die Lines Die Reimketten Die der und so hat Die sind gar nicht mal schlecht Muss ich sagen Sehr eigener Stil Ja Range Rover Auf Takeover Ist natürlich klar Okay Aber Ich Muss die Klasse wiederholen Also Wir reden jetzt hier Übersitzen bleiben Oder eine 4 Also ich Gib denen Eine 4 plus Er war stets Er war stets Bemüht Marc Das sagt man zu Leuten Die wirklich Die man nicht Töten will Sondern einfach Er war stets Bemüht Boah Der ist frech Marc Förderunterricht Aus welchem Film War der nochmal Er war stets bemüht Um das so vorsichtig Auszudrücken Dass er einen Fick Gegeben hat Ähm Ich Gib Ich Gib das Ding Komm Eine 4 plus Bruder Also Erstmal Bruder Dein Lyrik Ist gut Du reimst gut Du hast immer gute Reime gehabt Bruder Aber es war viel zu hektisch Und Du hast Den Flow Boah Sweet Phil One Das ist auch dreckig Er hat sein Bestes gegeben Boah Junge Immer beibehalten Sodass man Irgendwann Sich gedacht hat Bruder Es ist zu monoton Es ist immer das gleiche Es ist immer das gleiche gewesen Und darum können wir dir Leider nur eine 4 geben Er war da Er hat nichts gesagt Aber er war anwesend Scheiße Teilnehmerurkunde Der darf nicht auf Klassenfahrt So ein Ding ist das Scheiße Ja komm ey Ist nicht auf den rumhacken Der kann schon was Aber ist halt Ein bisschen eigener Style Gucken wir beim nächsten Ding was er macht Dankeschön mein Bruder Was hat er bekommen? Ich hab's nicht mehr gehört Mach nochmal ein bisschen zurück Sich gedacht hat Bruder Es ist zu monoton Es ist immer das gleiche Es ist immer das gleiche gewesen Und darum können wir dir Leider nur eine 4 geben Dankeschön Mein Bruder Danke Ich bin der Masri Ich bin 17 Jahre alt Ich komme aus 17 Jahre alt Du siehst aus Wie ein Drogenbaron Österreich Salzburg Auf einen Ferienkampf Ganz mit dem Teufel Bei Mama musste weinen Um Geld Der war bei Der war bei Der war bei Bad Boys an der Tür Reggie Scheiße man Du kommst für 30 Du siehst Hörst du den Jungen Ich hab' mir gesagt Ich hab' mir gesagt Schweigefuchs Ey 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 Krank Ey, für 17 Ey, ich bitte euch 2 plus 100% 100% 100% 2 plus Der Typ hat's drauf, Alter Vor allen Dingen Entschuldigung Vor allen Dingen Bei ihm klingt es auch rund Der Song klingt rund bei ihm Oh, geile Geile Rhymes auch Ja, so stabiler Album-Song Ist Straße Ich fand, ich hab Ich find es nice Ich find es nice Der Typ hat was Geile Stimme auch Äh, Masri, Bruder Ich fand es richtig geil, Bruder Ich sag dir ehrlich Du hast Druck in der Stimme Du hast geil gerappt Du hast geile Sachen auch gesagt Jetzt Auch lyrisch jetzt auch nicht so krass Aber war trotzdem geil Du bist auch noch sehr jung Ja, doch Das lyrisch war schon gut In Ordnung Also ich würde mit einer 3 plus gehen Okay, bei mir, Bruder Ich hab mir aufgeschrieben Du bist eigen Ja Du bist lyrisch gut Aber es ist ausbaufähig Okay Ich hab mir bei der Hook aber ein Minus aufgeschrieben Weil ich fand die Hook nicht ausreichend Welche Note? 2 plus Ich geb auch ne 2 plus Ähm, dennoch vom Gesamtpaket Ja, vom Auftreten Ist das positiv Und darum geb ich dir ne 3 plus Ja, okay Bin ich anderer Meinung Okay, das waren nur diese Leute erstmal Ähm Nice Rap La Rue Folge Ähm Auch cool, dass, äh Anno dabei ist Ähm Ich fand den Jungen Den letzten jetzt auch wirklich sehr stark Schade, dass man jetzt heute nicht Teflon und so gehört hat Das werden wir dann wahrscheinlich in der nächsten Folge Hören Lächeln Lächeln Lächeln